Ich bin stolz, Deutscher zu sein. Ich bin stolz, Norddeutscher zu sein. Ich bin stolz, dass ich Schleswig-Holsteiner bin. Ich bin sehr stolz auf meine Heimat. Ich bin auf die Geschichte stolz. Ich bin auf diese Kultur stolz. Und ich sage das ohne Vorbehalten. Ich bin stolz, Deutscher zu sein.